Eso es. Hä? Jetzt hab ich eine neue Wohnung. Aber ich fühl mich irgendwie allein. Na, die Zöhn in Star, die miss ich net, na, na. Die brauch ich aa net, na. Aber es is irgendwie, ich muss mich umgewöhnen, ne? Wieder in das sogenannte normale Leben zurückzukehren. Und das rund um mich wirkt momentan sehr, sehr einsam auf mich. Zum Glück hängt da am Gramplafond a kunterbunter Faschingslampion. Ja, wenigstens was. Und die Stehlampen, die leuchten aa auf dem Tisch da. Toscha, was redt denn da? A Radler, hörst? Gibt's des? Hör, bist du deppert, was is? Sin die deppert, was haben mir die für a Wohnung gegeben? Jetzt, weg, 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 weg. Ja. Ja, gut, dass ich zwei Zimmer. Na, bist du deppert? Da is a Radler jetzt da rausgerannt. Da hinten am Ofen viere, da in die Kugel. Ich mein, ich hab ja keine Angst, ich mein, hallo, ich hab gegen andere Leut gekämpft. Also, völliger Schwachsinn. Warte, ich muss einmal schauen oder zuhören. Der verhält sich ganz still. Ich weiß nicht, was ich machen soll. Ich hab keinen Fernseher, keinen Computer, kein Radio, nix. Draußen in Autolärm. Und der Radler in der Kuchel. Hunger hab ich auch. Schon seit gestern nichts gefressen. Die Sozialhilfe, oder wie heißt das heute? Oder Mindestsicherung krieg ich erst in ein paar Tagen. Im Häfen haben wir ein gutes Wapperl gehabt. Super Speisen, ja. Aber das ist Geschichte. Und ich will ja nimmer rein in die Zöhn, Stein an der Donau. Die Donau hab ich nie gesehen, nur die. Aber jetzt? Jetzt hör ich was trippeln. Soll ich einen fressen?